Hallo zusammen, wie geht's? Hoffentlich gut. Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. Übung 8. Legen oder liegen. We all know the difference between legen and liegen. Legen is to keep something horizontally. Liegen is when something is already lying horizontally. So legen is showing a movement. Liegen shows no movement. It is stationary. So legen will take accusative and liegen will take dative. Nummer 1. Marion legt das Buch auf den Nachttisch. Correct? Because there is a person involved, he will keep the book on the table. It is not already lying over there. When there is no person involved, then it is already lying. Then we will use liegen. Nummer 2. Wohin willst du die CDs legen? Wohin is there, so legen. In die Schublade. Nummer 3. Peter hat Fieber und liegt in dem Bett or im Bett. M for Mumbai. Nummer 4. Der Teppich liegt vor der Tür. Here there is no person involved. That means it is already lying over there. So liegen. Der Teppich liegt vor der Tür. Teppich means carpet. Tür means door. So the carpet is lying in front of the door. Nummer 5. Dein Pullover liegt auf dem Stuhl. Nummer 6. Ich bin müde. Ich lege mich in das Bett. Here, sich legen is to lie down. So I am not already lying in the bed. I am going to lie down. So it is movement, so legen. Ich lege mich in das Bett, accusative. Or ins Bett. Nummer 9. Stellen oder stehen. Similar exercise, but now for things that are vertical. Okay, stellen means to keep something vertically. Stehen means something that is already standing vertically. Stellen will take accusative. Stehen will take dative. Ich stelle die Dosen neben den Computer. Der Computer steht auf dem Schreibtisch. Stefan stellt seine Tennisschuhe unter das Bett. Markus stellt den Roller hinter den Schrank. Der Schreibtisch steht vor dem Fenster. Der CD-Player steht auf dem Regal. Okay, klar? Übung 10. Welche Sätze gehören wohin? Hier sind 9 Sätze. Wir sagen, sind Sie die Antwort auf wo oder wohin? If there is a verb showing no movement and if there is dative also, then it is wo. What will come under wohin? Verbs showing movement and accusative after the preposition. Zum Beispiel, ich stelle den Tisch vor das Fenster. Stellen and also accusative is there, so it is wohin. Stefan legt die Bücher auf den Schreibtisch. Noch einmal wohin. Ich liege im Bett. Wo. Der Computer steht auf dem Tisch. Wo. Die CDs liegen in der Schublade. Wo. Ich hänge die Jacke in den Schrank. Wohin. Nummer 7. Die Schultasche liegt vor dem Bett. Wo. Tina stellt den Stuhl an die Wand. Wohin. Stefan sitzt vor dem Fenster. Wo. Okay. Übung 11. Wohin und wo. So we have to form dialogues using the same things, once with wohin and once with wo. Zum Beispiel, wohin, Vase and Tisch. So we have to use Vase and Tisch once with wohin and once with wo. Zum Beispiel, wohin soll ich die Vase stellen? Stell sie auf den Tisch.
That was with wohin. Since it was with wohin, we needed a person to keep it. But with wo, we do not need a person because it is already over there. So wo steht die Vase. Sie steht auf dem Tisch. Okay. So in the first wohin, we added ish as a person. In the second dialogue, we do not need a person. Nummer 1. Wohin. Computer and Schreibtisch. So we have to use wohin here. Again, we have to put ish. We need a person. So wohin soll ich den Computer stellen? Stell ihn auf den Schreibtisch. Okay, now second example, wo, Schuhe and Bett. So wo stehen die Schuhe? Sie stehen unter dem Bett. Noch einmal wo, CDs und Schublade. Wo liegen die CDs? Sie liegen in der Schublade. Nummer 4. Wohin? Pullover und Schrank. Wohin soll ich den Pullover hängen? Häng ihn in den Schrank. Nummer 5. Wohin? Stuhl und Wand. So wohin soll ich den Stuhl stellen? Stell ihn an die Wand. Okay? Übung 12. Wie richtet Monika ihr Zimmer ein? Here, it is a listening comprehension. We have a plan of her room to the right hand side. And she is deciding where she is going to keep these furnishing items to the left hand side in the room. For example, in the corner, near the window, near the door, she will decide in that way. So we have to listen carefully. Where is she keeping these furnishing items and draw it in the plan accordingly. Okay? So let us listen to the audio. Arbeitsbuch Übung 12. Wie richtet Monika ihr Zimmer ein? Endlich habe ich mein eigenes Zimmer und kann es nach meinem Geschmack einrichten. Also, zunächst das Bett. Das Bett kommt an die Wand, rechts. Okay, perfekt. Den Nachttisch stelle ich natürlich an die Wand, neben das Bett. Und den Schreibtisch stelle ich vor das Fenster, klar. Das Bücherregal stelle ich in die Ecke, zwischen das Fenster und das Bett. Und wohin kommt der Sessel? Ja, mal sehen. Also den Sessel stelle ich an die Wand, neben den Nachttisch. Uff, und der Schrank? Der Schrank kommt an die Wand, links. Schön, das ist wirklich sehr schön. Mein Zimmer gefällt mir sehr. Aber, ja, was fehlt noch? Ach, der Teppich. Soll ich den Teppich unter den Schreibtisch legen? Nein, ich lege ihn neben das Bett, zwischen den Schreibtisch und den Sessel. So, fertig. Wunderschön. Mein Zimmer ist wirklich wunderschön. So did you listen? Did you draw the correct furnishing item at the correct place? You can compare it with this image. That is the plan that it would look like, the room of Monika. Das Bett kommt rechts an die Wand. So obviously, she is standing at the door. Tür is written. There she is standing facing the room. For her, rechts will be where I have drawn the bed. That will be right hand side for her. Correct? Dann kommt der Nachttisch neben das Bett an die Wand. Dann kommt der Schreibtisch vor das Fenster. Das Bücherregal kommt zwischen das Bett und den Schreibtisch. Der Sessel kommt an die Wand rechts neben den Nachttisch.
Der Schrank kommt links an die Wand und der Teppich kommt in die Mitte zwischen den Schreibtisch und den Sessel. So this is how it should look like. Okay? Very interesting exercise. I hope you enjoyed this one. You can listen to the audio multiple times and compare. Now we will stop. Auf Wiedersehen.